Wir haben den Feind vernichtend geschlagen. Die Schlacht ist nun vorbei. Du musst gehen, Kichiro. Ich kann nicht. Dies ist Tokugawas Kampf, nicht meiner. Tokugawa hat dich zu dem Mann gemacht, der du bist. Es ist an dir zu entscheiden, ob dieser Mann ein Waisenkind ist oder ein General. Jetzt geh. Hör meine Worte. Ich habe die Entscheidung getroffen, mich in meiner Burg zu stellen und einen schnellen Tod zu wählen. Es wäre leicht zu fliehen und vor dem Tod zu flüchten. Aber das ist nicht die Art des Kriegers. Sein Leben für den Meister zu opfern, ist ein festes Prinzip. So gesehen ist es Wahrheit. Kichiro, du kamst. Ich bin bereit, Tono. Du bist bereit seit dem Tag, als ich dich rettete. Natürlich existiert der Junge, den ich kannte, nicht mehr. Ein Mann hat seinen Platz eingenommen. Dir gilt meine Treue. Und du hast deine Ehre. Es ist gut, dein Vertrauen zu haben, denn sonst müsste ich deinen wachsenden Machthunger fürchten. Ja, es ist gut. Einst wirst du der große Anführer sein. Aber heute kämpfst du für Tokugawa. Jetzt tu, was dir geziemt, und folge mir. Es gibt kein Zurück, Kichiro. Wir müssen uns zum Feind vorkämpfen und diesen Krieg ein für allemal beenden. Viele in der feindlichen Armee sind abtrünnig. Wenn du im Kampf bist, schau nach solchen Verrätern und zieh sie auf unsere Seite. Ja, dann mal. An die Ishida vernichten. Ja, gut. お仰せの通り。 Darin sin mer Profi. Der Daimyo im Osten kämpft des Geldes und nicht der Macht wegen. Befördert Münzen. Wenn wir ihm etwas Gold geben, würde ihn das sicher auf unsere Seite locken. Bei der grad vernichtet, oder wie? Der Münzwagen in das östliche Dorf. Dort rum. Da ist der Feind. Oder das da. Oder? Das da unten. Das mein ich, kann's sei. Kommt der da um mich? わかりました。 Wart mal. Einfach mal drauf los. Mal schauen, was passiert. Wir benötigen mehr Dorfbewohner, damit es vorwärts geht. Wobei, mit ein bissel Glück könnt er das schaffen. Bei der Aufstieg. Und du mal her zum Bauen. Scheiße. 用件は？ Bumm, schafft er doch nicht. Der Feind plündert unsere Vorräte. Unser Dorfzentrum muss eine neue Ladung Gold fertig machen, und zwar schnell. Eine neue Ladung Gold, also. Gibt noch weitere. いいよ。用件は？お宝だね。いいよ。 Klopfer. なんだ？用件は？いいよ。用件は？ Zwei Maschinen, du eine. 何？木材だね。 Du gehst da oben. いいよ。はい。呼んだかい？ Du bleibst einmal da. Und der baut was. Der baut gleich mal. Die Kaserne hab ich. Einen Turm brauch ich. Der Turm der Verteidigung. 建てるんだね。御意に。直ちに。Scheiße. Treff ich die Feinde, oder wie? Kann des sei? Geh bitte obi und räum a bissel ab. いいよ。よし。 Damit der Münz koana durchkommt. ご命令を。いざ。 Ja, das is ja. Das kennt ma aa noch, oder wie? Fertig. はっ。直ちに。 Die bleiben nur zur Verteidigung. Er bastelt noch. よいに。直ちに。 Komm schon, Naoto. いざ。いざ行かん。 Freiwillige vor, wir schlachten. 戦じゃ。 Alter, die hinterfotzigen Samurai. Hinterdroschen. やあ。なんだ？ はい。 Der Münzwagen. Kommt da durch, schon, oder? 直ちに。 Hätt ich gesagt. Da schlacht ma den Panther. Komm schon raus mit Unterstützung. Respekt, Tokugawa. Ich hätte nicht gedacht, dass du dir meine Freundschaft leisten kannst. いざ。 Der Daimyo Otani vom nördlichen Clan. Ich sag mal, das wird doch was Größeres. 命令は？ Ein Ninja, ja, das ist ja. 了解しました。 Kommen wir doch. 御命令を。仰せの通りに。 Überrennt er mich da hinten? Nee, oder? Ich hoff zumindest, dass er's nicht tut. いいよ。 So, pass auf, wir müssen dringend ausbauen. Da geht nichts vorwärts. 建てるんだね。建てるんだね。直ちに。 Geh mir doch. Der Tiger. Hau weg. Wir räumen da die Schätze ab. いざ。やあ。いざ。 Da hauen die Schnee offen. Diese Kreaturen. 直ちに。 呼んだかい？ Freund der Nacht. 木材だね。 Baumklopfer. よいに。戦じゃ。用件は？よし。御命令を。 Der Meister lässt sich ausspannen, geh doch. Der war schon gekriegt. 仰せの通りに。 呼んだ？ Alter, die zwei. お宝だね。 An die Münzen. よいに。御命令を。直ちに。仰せの通りに。なんだ？ Der Kumpel schon mit dem Konsulat. 建てるんだね。いいよ。 Und die zwei. 食料だね。 Kirschgarten. Da geben wir ein bisschen Gas, gell? よいに。Pass auf, die do rum. Die Monumente weghauen. ご命令を。 なんだ？ 呼んだかい？ So, dann bauen wir als nächstes einen Marktplatz. 建てるんだね。 Für die Verbesserungen. Ja, wie schaut's aus? Essen hab ich genug, gell? Schauen wir mal so. 直ちに。 Ja, pass auf, Mann. Zum Sturm bin ich bereit. Bräucht ich grad eine Kanone. Dann geht's ein bissel leichter. Qual é a sua ordem? Die Pferdeartillerie, immerhin. Besser als gar nix. Pass auf, das gönn ich mir auch noch. よいに。 Was sagst denn? 仰せの通りに。 Bereit zum Sturm, oder wie? 戦じゃ。 Der Panther. Der Clan im Osten hat uns Treue geschworen, tut aber nichts. 直ちに。 Erinnere sie daran, wer hier herrscht. いざ行か。 Da kommt der marschiert. 戦じゃ。 Aha. Bumm. Da schlagen wir zu. Da kann es ein bissel kompliziert werden. Die Waffe geben wir. Aber da brennt der Hut. Du, warte mal. Hopp! いざ。 Die geben da hinten. Da mein ich hin was. いいよ。お宝だね。 Die Rotbamsche, die gehen da spazieren. Ab, gell? ご命令を。 So, das war schon mal die Kaserne. Lob ich mir. 直ちに。 Preparado. Vou executar. よいに。仰せの通りに。 So, die galoppieren da hinten rundum. Vielleicht sollt ich. Na, schlag ich erst mal oben zu. Den Roten ramm ich weg. Ishidas Burg. Reiß ma ab. Bei. Reiß ich jetzt nicht mehr. Die Banneren hunter. Ihr witzt do rum. Sim, sim. Fei, holt du dref. Die regeln die scho. Guter Mo, bau a bissel dro. Wir benötigen mehr Limit. Is noch genug, schön. Der vermehrt sich wie dämmisch. Qual é a sua ordem? Vou atacar. Ja, da könnte man fast a bissel aufsteigen. なんだ？ Du, wart mal. Das waren noch die Holzfäller. Geht damit um. 木材だね。 A Holz brauchen wir. Der Schrein ist gebaut. いいよ。 Erhöht die Einkünfte. Brauchen wir. Mann, wie schaut denn aus an der Front? Ja, räumen wir das ab. Der Weg des Kriegers. Damit krieg ich dann eine Aura der Unverwundbarkeit. Oh, da drüben, ha? Da braut sich was zusammen. Preparado. Sim. 仰せの通りに。直ちに。 Sim, vou fazer. Ja, pass auf, Meister Ishida. Ich steh schon vor der Haustür. よいに。いざ。やあ。 Das reißen wir ab. Das braucht ihr nimmer. Pass auf, bauen wir hier. Preparado. Sim. Eine zweite Kanone, was sagt ihr dazu? よいに。御命令を。直ちに。仰せの通りに。戦じゃ。 Dorfzentrum. よい、直ちに。 Mein Bub, warte mal. Mach die Kanonen. Sim, vou executar. Vou atacar. Ja, dann hat er noch was. Komm, abreißen. Kanone Nummer 2. Qual é a sua ordem? Preparado. À luta! Du bist ja lauter. Warten Sie ab, Bruder. Die schlagen oben da. Die Buben. Ja gut, die wollen schon, gell? Kugelhagel. Sim, vou atacar. 仰せの通りに。 Bei der, meine Kaserne. Moment, Sie nicht. Alter, willst du was? Geh doch. Kugeln gibt's. 直ちに。いざ。直ちに。 Mein Dojo. Mei, der is da. Du dumme Sau, bleib mir da. Der Watschen kriegst noch. 仰せの通りに。 Qual é a sua ordem? Sim. 命令を。直ちに。 Ja und? Wo ist denn hingekommen? Da ist er. Verschlungen. Ishidas Armeen sind zerschlagen und Tokugawa ist der stolze Sieger. Es ist genug Blut vergossen worden. Hier endet dieser Krieg um Macht. Hätt ich gemeint, ich muss das abräumen. Es ist vollbracht. Die rebellischen Daimyos wurden vernichtet. Und du bist der einzige Fürst. Ganz Japan liegt dir zu Füßen. Du hast dich wieder einmal bewährt. Sag mir, Kichiro, was hast du auf diesem Schlachtfeld gewonnen? Ich habe die Wahrheit gewonnen. Sie alleine zählt. Ein Mann, der im Haus eines Meisters aufwuchs und trotzdem keine Treue im Herzen trägt, wird seinen Familiennamen über Generationen beschmutzen. Eines Mannes Pflicht ist die Wahrheit. Darüber hinaus gibt es nichts mehr zu sagen.